Oh, was geht? Gamebatzen. Da sind wir. Zurück. Back to the roots. Harald steht vorne. Ja. Grete, bist du? Ich bin's, hey. Hey, Lang nicht mehr Geht? Gesehen. Digga, gut siehst du aus. Ja, hast du eine schöne neue Jacke? Hast du dir eine geklaut irgendwo, oder? Ja, Hast du das, die habe ich das ist ein seltenes Weissjackfell. Hast du dir für teures Geld erworben? Nein, die war gratis gewesen. Bist du dir jagen? Die habe ich dem Typ abgejagt. Dick. Der hat gemeint, er hätte gerne einen Müsli-Riegel. Und dafür hat er mir seine Jacke gelassen. Wirklich? Das ist für mich der MVP, weißt du, was ich meine? Wirklich. Ja, das ist ja mal der Deal des Jahrtausends. Ja, ist alles eine Frage von der Perspektive, gell? Was sind wir da einer? Wenn's End Ich da habe eine ist. Ungewöhnliche Aufgabe, Ja. Agent. Ich will Ja, keine dann müssen wir irgendwas Ressourcen suchen. Was abzweigen, steht da? aber wenn Den Bereich jemand über eine durchsuchen. Jetzt Musikerin suchen wir da die Person. Eule. Raum stolpern sollte, würde ich mich freuen, wenn er sie zurück zur Basis bringen würde. Oder sagen Sie mir wenigstens, Schau mal wo Sie sie vor oben. Gefunden haben. The end Sie is wird here. vermisst. Und sie ist meine Schwester. Letzter bekannter Ort? Schwester. Zivilistenlager am Pier. Heather Lau. Das Lager, das es nicht mehr gibt. Lau Ende. Ja, auf jeden Fall, das wäre Warte, wahrscheinlich warte, ich etwa habe eine die, Spur. Das wäre wahrscheinlich etwa die erste Mission gewesen, die wir im Game hätte sollen machen. Ist möglich. Und Da wir hat irgendetwas. Und darum, wir haben uns jetzt mal vorgenommen, da mal von hinten das Feld aufzuräumen, so mit ein bisschen Nebenmissionen machen, weil ja, die nächsten Hauptmissionen sind doch vom Level her ein bisschen zu hoch noch für uns und darum machen wir das jetzt mal so. Bist du da drüber, oder? Ja, aber ich habe leicht Mühe. Ah, da komme ich wieder retour. Aber das ist nichts dort dann. Ich kann es nur so halb können aktivieren da hinten, aber eben, Aber dort kommst jetzt, du nicht durch. Was, Echo? Da hat so ein Echo. Na komm, gib mir die Fischstäbchen. Nein, Schatz. Gib mir die Fischstäbchen. Brauchen Sie. Aber ich mag Fischstäbchen nicht mal. Mist, ich habe Fays Funkgerät zu Hause vergessen. Stäbchen. Nein, da können Sie nicht lang. Der Da Laden ist sie direkt über doch. die Straße steht in Flammen. Das ist zu gefährlich. Heather. Heather. Faye Heather. sagte, ich soll mich da täglich melden. Und die besorgte Faye ist ja total wütenden Faye sehr ähnlich. Die besorgte Fee ist der Ja, total wütenden Fee. Total ähnlich. Sehr ähnlich. Total toll. So, gehen wir auf ein Abenteuer. Wow. Look, got a face. Ja, das kannst du ja kaum mit Nein beantworten, oder? Avoid touching it. Okay. Dann wie so ein bisschen eine Anti-Masturbationskampagne fürs Gesicht. Masturbation. You got a face, don't touch it. Teleportieren. Weißt nicht mehr, gell? Man muss teleportieren. Ja, da kommt die halbe Weltreise dann noch. Ja. Ja, das hätten wir eben alles sollen am Anfang machen. Schon so. Aber ja nu. Alle cool. Vor allem wahrscheinlich XP gibt es wahrscheinlich auch etwa zwei. Ja, dann bin ich aber schon happy. Ja, ich bin schon froh, wenn es überhaupt was gibt. Be a champion. Official Merchandise. Digga. Geile Shirts, Mann. Aber das ist ja so eine recht friedliche Gegend da, hä? Ja, das ist irgendwie. Aha, da, ja, mag ich mich noch erinnern an Anfang da. Da habe ich mal da auf das Happy Holidays geschossen. Nachher, plötzlich hat jemand was dagegen gehabt und dann ist es losgegangen. Ich bin ja ein totaler Draufgänger, ey. Und da, das ist schon der Coca-Cola Truck, oder? Meinst du, ist so ein Hommage? Ja, eh. Ja. Be merry. Drink tea. Ties. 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 Sei, Ties. Kai, sei, Kai, Kai, sei, Kai. Genau an das habe ich jetzt auch gedacht. Winziger Lachs. Schwimmt in dem Bach. Ja, aber eben, die sind ja jetzt gleich Level 14 da. Ja, aber die können nicht. Ja, natürlich, aber weißt du, wie ich meine? Das Gebiet, wo wir Ja, jetzt wäre sind, ja auch langweilig. ist 3 bis 5. Ja, eh wär's langweilig. Ich meine nur, so fürs Protokoll. Ja, ich weiß, was du willst sagen. Du hast wahrscheinlich keine Ahnung, man. Das ist vielleicht auch nur Design, damit es geil aussieht. Nein, es wird schon damit zu tun, dass wir Vielleicht haben sie da das Problem gehabt mit Programmieren. Dann haben sie den Lehrling gefragt. Oh, ja, das lässt aber nicht viel Spielraum offen da. Hä? Prost, Echo. Komm schon. Studentin. Hä, aber das kommt mir verdammt bekannt vor. Ist das in der Beta mal gewesen? Bö. Studentin. Ist das alles da? Ja, irgendwie. Du kommst, weißt du, irgendwie eben, du kommst voll keinen Hinweis über eigentlich, wo sie können sein. Du gehst einfach mal so am nächsten Missionspunkt so irgendwie. Schon so. Ist nicht so eine wirklich gelungene Schnitzeljagd. Also es ist jetzt da ein, oder was? Ja, sie hat probiert aufmachen zumindest. Ja, Jetzt gehen wir wahrscheinlich auch in die Butze. Ja, jetzt ist da Teil 3 einfach, nehme ich jetzt an. Jetzt sind wir, denke ich, bei ihr daheim. Lässt sie uns auf den Kaffee ein. Oh, da hat's noch Böse. Mag schon. Heute auch böse. Ich habe schon lange keinen mehr niedergemacht. Wer bist du? Hat's gefallen? Ja, das macht Spaß. Oh, jetzt Ja. gehen wir über Steile. Look, Cloud. Cloud-Daten. Das ist eben, hä? Cloud Atlas. Das sind schon massiv Echos. Kälte warten und du darfst als Erster ran. Mal, das ist 100 Pro Ist das Beta. kalt? Haltet die Klappe und passt auf. John Willis. Ich würde mal Ist das behaupten, echt ein Verwandter von Bruce? Ja, das ist der Bruder. Das ist die Schwester von der Faye Lau, ist jetzt das der Bruder von Bruce. Das ist schon richtig. Die haben da überall die Finger im Spiel, hä? Ja. Ja. Faye? Oh, ist aber eine schöne Bude. Kann man zuerst looten? Gott sei Dank. Ich habe mir solche Sorgen gemacht. Wo bist du? Bist du in Sicherheit? Der Bett da, ist da können den Kühlschrank Ich aufmachen habe und das so. Funkgerät im Apartment Was vergessen. er gemeint? Aber mir geht's gut. Ich musste bloß meine Ja, Gitarre aus dem Schädel ich muss randalieren. Ja, wer braucht denn schon einen Fernseher da Du musstest was? Nein, ist egal. Hör mir zu, Heather. Ich schicke im dir Ja, Endgame? in Sicherheit bringt. ist ein HDMI. Wo du bist und beweg dich nicht von der Stelle. Da würden schon nehmen. 9K. Flexible Curved. Oh, jawohl, weißt du nicht, das mit der Gitarre da? Schau, da ist sie. Meine Güte, Das Sie habe waren ich schon in aber der Beta schnell. nicht gemacht. Kann ich jetzt raus Oh, hier? ah doch, du hast doch ihre Gitarre kaputt gemacht. Nein, das ist nicht da gewesen. Bedeutet mir viel. Unglaublich viel. Da kannst du den Ich schicke Kühlschrank eine aufmachen. JTF-Patrouille vorbei. Da hat sie echt Müsli Ja, schau jetzt haben wir all die. Einen großen, Ich Ja, kann schon. Ihnen nicht genug danken. Ich melde mich. Lau Ende. Easy Lau lau. Ende. Easy lau. Jetzt gibt's Schnaps für Lau. Ja, auf Oh, jeden spiel Fall. noch ein bisschen Klavier, komm. Immer wütend. Ja, aber eben, hast du gesehen, von wegen Telefonaufzeichnungen entdeckt und so. Ah ja. Ja. Die werden erst jetzt freigeschaltet, oder was? Nein, das ist jetzt eben das, wenn du alles gemacht hast in einem Bereich, dann zeigt es dir nachher alle an. In dem ganzen Bereich in. Weißt du, was ich meine? Wir haben jetzt alle Nebeneinsätze und so haben wir jetzt gemacht da in Pennsylvania Plaza. Und darum zeigt es uns jetzt nicht alles an. Die, die wir Wo noch nicht ist denn gefunden da? haben. Zum Beispiel da Wo ist denn Einsatzbericht. Pennsylvania Plaza? Ja, das ist da, wo unsere Hauptbasis ist. Und jetzt wenn wir doch noch bei Chelsea dort ein bisschen aufräumen, hätte ich gesagt. Hau rein. Aber da hat es ja noch einen Nebeneinsatz. Es gibt noch viel zu tun, Agent. Falls du es lebend hierher zurückschaffst, hab Ja komm, das Es gibt machen noch wir. viel zu tun, Agent. Nicht jetzt, Falls du oder? es lebend hierher zurückschaffst, haben wir eine Kleinigkeit Wo? für dich. Und falls nicht, wüsste ich auch schon, wem ich sie sonst gebe. Ich sehe die Hm, Sache schon praktisch, das ist alles. Over. Ja, ich würde sagen, wir gehen dann einfach dort, also weißt du, das können wir dann machen, wenn wir sowieso mal zurückgehen. Oh. Geroni, Bist du mal runtergekumpelt? Ja, du hast gedacht, du schaust noch ein bisschen. Ich dachte, ich check mal aus, was so geht. Fast tot ist er. Ja eben, wenn wir sonst da. Das ist gerade da. Agent, hast du Zeit? Ich meine, das Zeug Wir haben aufsammeln, nämlich das ein können wir Problem. immer mal noch machen. Jemand hat an den Antennen Wir machen jetzt rumgefuscht und einfach ich etwas. wette, du kannst mit Antennen umgehen. Bei deinem Verstand und deiner Ausbildung, tust du mir den Gefallen? Tust du mir den Gefallen? Ja. Sieht ganz danach aus. Sieht eigentlich waffenmäßig aus, sind wir da noch gut. Wie? Ich bin ja hure der Chef. Ah, ich habe ja- Waffentechnisch gesehen. Ich habe ja vorher mit der schlechten Waffe geschossen. Gar nicht gemerkt. Zur Antenne gelangen. Das Stromnetz unterbrechen. Das ist ja ein hell of a job. Du musst wieder ohne Fragen stellen, einfach grad, hä? Ja, was soll ich denn? Irgendwie fragen, wie spät das haben, oder Ja. ob sie noch Bock auf den Tee hätten. Die haben fünf vor zwölf hier. Oh, ich weiss auch nicht, warum ich immer das grüne Zeug noch aufnehme und so. Ja, da kannst du so Teile machen. Ja, aber es ist so ein bisschen leicht mühsam, ist es gleich. Haben wir den Strom unterbrochen da? Die Antenne. Die Antenne reparieren. Jetzt wird's noch handwerklich da, jetzt könnt ihr noch was lernen. Tool Time! Hoppla, da geht's nicht. Ja, schon voll fehlgeleitet. Komm, hops drüber. Hure Gas gegeben da, 1,5 Minuten. Üg. Ja, da sind wir ja fast schon da, glaub Ja. Guck, da hat's noch Gauner. Böse. Das kommt mir hingegen bekannt vor. Ja, mir nicht. Oh, jetzt rollt man die hure Granate Ah, schau wieder da. an. Konsole reparieren oder benutzen. Ziel erfüllt, jetzt haben wir die Antenne repariert. Du hast alles repariert. Was für Entschuldigung. Ja, brutal gewesen wieder Ja, mal. ne next Raum. Next Nachher ein Case. bisschen Akkord leveln. Also Meine los. Güte. Schätzchen, ich habe schlechte Nachrichten. Ein paar sehr nette Leute werden von Plünderern als Geiseln festgehalten. Was ist nur aus der Moral der Leute geworden? Ja, Ich das schicke dir wird die aber zu Koordinaten. heftig jetzt. Oh, Du machst auch ein YOLO. Nein, nein. Geh mal gucken. Oh, bitte, was laufe ich dir immer falsch nach? Ja, du hast einfach Vertrauen gefasst. Ja. Völlig unverständlich eigentlich. Nein, das ist völlig normal. Es geht, ich habe so eine Wirkung auf Menschen. Schau mal, wie ich dich da rausgeleitet habe. Kein Kratzer, ey. Kein Kratzer. Digga. Nicht, tun Sie es nicht! Tun sie es nicht. Ja, was denn? Hat's da noch etwas? Batterien? Oder Karten? Oder? Was Karte? Ja, so eine Postkarte. Eine Ansichtskarte. Hast du was gefunden, oder was? Kann ich mich da eigentlich im Spiegel anschauen? Sieht man sich da? Nicht wirklich, ja? Habt ihr etwas gefunden, hast du noch nicht gefragt? Nein! Wow. Ich bin gerade am Schauen gewesen, es ist nichts. Null Verständnis für dich und deine Sippschaft. Aktives Echo-Signal geortet. Sippschaft. Jetzt abspielbares Echo. Ja, das ist das, was wir schon hundertmal gemacht haben, oder? Ist das bei dir, oder was? Ah ja, das ist nicht einmal da. Teilen Sie es sich ein, okay? Wollen Sie mich einschüchtern? Das wollen wir nicht. Und du hast gedacht, du hast wieder mal einfach Ich bin so irgendwo. voll der Typ, ey, wirklich. Ich mach so Terminator-Style-mäßig. Übertrieben. Oh ja, ich bin bereit. Zielt auf die Köpfe. Hast du eigentlich da hinten etwas fallen lassen für mich? Ha! What the fuck? Bei mir steht da einer in der Motorhaube in. Schon, Ja, also ein ein Toter. Top-Typ. Also ich nehme an, der ist tot. Weil du hast dort vorher gewütet. Ja, dann ist ziemlich sicher tot. Ja, dann da wächst nichts Der mehr. ist wirklich verbrannte Erde. Verbrannte. Ja, holst du da noch das neueste iPhone und dann gehen wir weiter. Naja, habe ich gemacht. iPad habe ich auch gerade mitgenommen. Oh, Du? ich laufe die falsche Richtung. Du gehst wieder Mühsamer falsch. Typ. Oh, schau, der will noch etwas. Ja, komm, das Auto hat mich begeistert. Müsli-Riegel. Komm, gib mir auch so eine geile Jacke. Schicke Ja. Trekkinghose. Das ist nichts. Ah, ich muss mich dann eh mal noch wieder umziehen. Ich habe schon wieder keinen Bock mehr auf den Makler. Ja, du siehst auch recht adrett aus, um es lieb auszudrücken. Das passt eigentlich überhaupt nicht zu mir. Komm, schliessen wir uns dem an, dem Typen. Zieh dich noch schnell um, bevor es losgeht. Dem zwei Typen. Nein, das kann ich nachher in der Folgepause machen. Bewegung! Los, los, los! Den ist doch Plünderer langweilig. neutralisieren. Oh, jetzt nicht aber die MP führen, jetzt gehe ich steil. Oh, Ja, das ist wirklich, das ist. Ey, der flüchtet. Nix da flüchten. Nix da, Löckchen. Da hat's noch irgendwie ein Handy oder so. Vom Typ. Ja. Oh, Kannst du nicht einfach das Handy abnehmen, wenn da noch Schlacht ist? Was ist der da am Jubeln oder was Wäre macht das ganz anders ausgegangen. er? Schau mal. Ja, was hast du gemacht? Nichts. Oh mein Gott, hast du Arias neues Video schon gesehen? Scheiße, das ist total geil. Sie sieht so toll aus. Hast du gehört, dass sie mit dem Sänger dieser schwedischen Band ausgeht? Was? Niemals. Oh, der ist so süß. Sein Haar ist göttlich. Ich liebe ihn so sehr. Sie muss das glücklichste Mädchen der Welt dir die Nachrichten ansehen. Ich muss auflegen, Mama wird neidisch. Ich rufe wieder an. Okay, dann bis später. Bye. Ja, Mama mach dir. wird neidisch. Ja, da. Wir sind immer noch da. Was haben wir jetzt eigentlich gemacht? Ist das das gewesen? Ja, wir sind da irgend so einem Typ haben wir geholfen. Ja, Wir du haben bist uns wieder. einem Typ angeschlossen. Der hat gemeint, wir sollen mal da ein paar andere Typen umlesen. Da sind wir dabei, habe ich gesagt. Und jetzt sind wir, wo wir sind. Ist ja lächerlich. Guck, Das ist ja ekelhaft. da kommen sie. Pistolenrunde. Oh ja, könnte man auch wieder. Jetzt könnte man eigentlich wirklich die Pistolenrunde machen. Wow. Also komm, Pistolenrunde. Habe ich da überhaupt eine Pistole? Das macht nichts, es geht ums Prinzip. Ja. Ja, aber du triffst. Ich habe es alle allein gemacht, oder? Du hast nichts gemacht. Ja, ich hab, Wow, ey, welches Spiel spielst du? Also auf meinem Bildschirm hat es so ausgesehen. Wow. Geil ist ja, dass ich aufnehme und du nicht. Sieht man es nur bei mir. Ja, im Zweifelsfall würde ich an dir glauben. Ja, Schau, jetzt kommen sie an zu rennen. Die haben ja Probleme. Was? Ja. Oh, vielen Dank. Das war schrecklich. Easy, Ich buddy. muss so schnell wie möglich hier weg. Komm weg. Hey. Schätzchen, du hast wohl heute ordentlich Spinat gegessen, wie es aussieht. Was ist Ich das? hab Das gehört, die nicht. netten Leutchen kommen alle wohlbehalten zurück. Ich werde Ich Ihnen ein weiß leckeres es nicht. Thunfisch-Sandwich vorbereiten. Kampf. Musst du den Kampf auch machen oder nur den Nebeneinsatz? Glaubst Alles musst du machen. du? Ja, dann machen wir zuerst den Kampf halt. Das ist im Sinn vom Programmierer. Du musst alles machen. Ah, ja. Wir Dann räumen hat's noch auf. Loot. Wo jetzt Loot? Ah, du hast das schon gemacht. Ja, Nur für mich hat es noch Loot gehabt. Ja was? Müslirig. Nein, ein Brandgeschoss habe ich, glaube, drin gehabt oder so. Ich Schnürsenkel. Hermes Schuhe. Ein Gürtel. Ich kann jetzt fliegen. Hermes Sandalen habe ich bekommen. Ja. Police Hazmat. Oh, Schau mal, ist schön gemacht da, nicht? Gell, wir rennen da einfach so durch dabei. Schau mal. Eine Wunderschön. Nachbarschaft, wo man sich niederlassen Ja, das ist sicher noch bequem, da reinhängen so. Ja. kann. Ja, da hast du noch so eine Rutschbahn. Schau mal, am Morgen kannst du grad direkt vom Frühstückstable Du bist direkt auch ein bisschen ein Rutschbahn, ja. So, komm. Da ist es Sind wir da gefährlich. überhaupt rein, oder was? Harry, da hat so einen Hund, gell? Kontaminierte Vorräte entdeckt. Wenn ich die angreife, machen kalt. Ja, der letzte hat mich auch angegriffen. Da hinten hat's noch was. Da hat's wieder Eine Frau folgt ihrem Ehemann. Oh mein Gott, weißt du, was das bedeutet? Es bedeutet gar nichts. Kein erwachsener Mann geht Mittwochmorgens um 11 Uhr in ein Juweliergeschäft. Er ist nicht der Typ für eine Affäre, Alex. Warum rennst du ihm dann hinterher? Mhm, gute Frage. Da hinten hat's noch Moon für den Herrn von heute. Ja, für den Mann von Welt. Ja, hättest du nämlich vergessen, hä? Hättest du nämlich vergessen. Alarm. Ja, das hätte ich vergessen. Ja, der. Ich schaue gar nicht nach so Sachen. Ich schaue nur nach Loot. Du bist eigentlich in der Mission, bist du einfach so dabei. Beilage. Top-Typ. Aber ist ja easy. Eigentlich könntest du auch allein da hochgehen und ich gehe schon mal weiter. Geht das echt auch? Oder muss Eigentlich musst du nur auf Aufnehmen drücken, der Rest ist so erledigt. Wo, schau da, die Typen, die Feuer machen. Schon wieder habe ich allein den Ja, müssen machen. jetzt komm ich go abstauben. Ich bin so der Pistolero. So. So der Wyatt Earp, Mann. Oh, Schau mal, Billy the so Kid. der Kopfschusstyp. Oh, jetzt habe ich aber gesehen, sogar noch angezündet habe. So ein Scheiß hast. Ja, also wirklich. Komm. Nein, ich bin wirklich trigger happy vom Feinsten. Komm. Du wirst nicht mal treffen, wirst Patronen von Hand rühren. Das ist schon möglich, hä? Kontaminationsscan abgeschlossen. Daten auf JTF-Server. Kampf abgeschlossen. Ja, aber es gibt, schau mal, punktmäßig stehen wir noch etwa dort, wo wir am Anfang waren. Aber es gibt so Aber die Dingens Scheiße da, Güter, Munition. Ja, da ist eben geil. Güter ist gut, ja. Dort sind wir gut am Start. Egal wie gut du bist, Züge fahren Güter. Ja. Ah, Oh, schau mal. Oh, hure geil, was ich da bekommen. Da ist, ja, also gut. Oh, jetzt muss man da alles wieder zurückkrüppeln. Was hast du bekommen? Kann man nicht YOLO. So noch eine Box? Ich weiss Schau nicht. mal, ich mach YOLO, kann man da nicht, aber Oh! Ho! Da habe ich eine massive Knarre bekommen. Gell? Ich habe dort das Döner Speis habe ich Nein, bekommen. was Inventar voll? Gerade etwas rauslöschen da. Was habe ich da? Du bist der schlechteste Lutnowski. Wo ist eigentlich der Lutnowski? Ja, wenn wir Schon lange mal. nicht mehr gesehen. Du bist. Ich bin der beste Lutnowski. Präzisionsgewehr, das Ja, ist aber hey, auch noch- laufe ich da nur im Kreis oder geht's da irgendwo? Ah, da geht's aber, schau auch wo. So schief. Du bist ein Kreis. Das Schlechteste gewesen. Ja, wenn du jetzt da wärst, würdest du mich sehen klatschen. Ja, warte, ich muss jetzt noch eine bessere Pistole nehmen. Hä? Ah, das ist ein Magnum. Ja, bin ich gar nicht sicher, bei dir. Ist die Freude gerade vergangen. Ich bin so Fan bin von der. Aber ich hau sie jetzt mal rein, so zum Gucken. Zum Schauen. So ein bisschen schauen, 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 ja, schauen, ja. Weg. Ich habe wieder Scheiße bekommen. Hey. Das wollen wir nicht. Das alles hier wollen wir nicht. Oh, ein bisschen Platz gemacht, das schauen wir dann nachher noch an. Ah! Wo bist denn du aber? Da aber. Ja, du musst alles wieder zurücklaufen, so ein Nein. Kreis. Du Kreis. Du bist ein bisschen ein Kreis. Du bist ein bisschen ein Fetz. Der Fetz. Was sagt man dir denn noch so? Ja, Fetz. Warum? Ja, meine Kinder sagen mir so. Ja, aber wieso Fetz? Ja, wegen Fettsack. Abkürzung für Fetz. So geil, Hat's Mann. mich fast vertatscht. Weißt du, seine Der Typ. eigenen Kinder sagen ihm Fetz. Wegen Fettsack. Das ist so geil. Herrlich. So, kann ich jetzt da aus dem verseuchten Scheiß wieder raus? Ja, wow. Tag Umstand. Bist ein mordsmächtiger, männermächtiger Kerl. So, Sie Kriegel. verlassen das kontaminierte Gebiet. Oh. Ist das nicht so ein alpine Rettungsschlitten? Er hat so Kommode am Strassenrand, wo du kannst aufmachen. Ein Kommode. goldiger Schädel drin. Ein Kommode-Varan. Aha. Ja, bist du eigentlich schon dort, oder? Bald einmal, ja. Sie sind echt knallhart. Ja, Woher kommst du? Sagt ihr mir, sie sind echt knallhart. Bitte, bitte tun Sie mir nichts. Danke. Das sage ich mir jeden Morgen im Spiegel. Knallharter Typ. Ja, ich bin. Ja, soll ich schon mal anfangen oder soll ich warten? Ja, ich sprinte, ich komme. Bin gleich da. Ja, bis jetzt sind wir noch Kollegen da. Ist noch nichts passiert. Mein Gott, es ist einfach furchtbar. Ja, warte mal schon. Wir sollten eigentlich gestern eine Lieferung Medikamente Machen wir schon eine Pause. erhalten, aber die Muss sind kurz was für meinen Grind machen. Denk nur an die kranken Menschen, die darauf angewiesen sind. Könntest du wohl danach suchen? Sieh mal, was wir hier haben. Ja, also. Wie es weitergeht, sehen wir in der nächsten Folge. Oh, jetzt kommen sie schon. So ein Pech. Ja, trotzdem, ich muss da Schluss machen. Ciao, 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 ciao! Ade, merci.